einen wunderschönen guten abend ja heute ist es wieder der michael vom bierklick tv mit einem kleinen weihnachtslied mit einem ganz neuen bier aus der ligakiste für mich gänzlich unbekannt ur cross titzer muss wohl aus dem osten kommen welche mannschaft dahinter steckt müsste ich fragen vielleicht wenn er es ist unten dran schreiben dann kann ich mir das dann vielleicht zu ordnen wetter war heute sehr kalt es hat bei uns nicht geschneit es ging ganz gut durch die arbeit war ging auch gut von der hand es ist noch sehr viel weihnachtsbier draußen liebe leute kauft weihnachtsbier unterstützt die heimischen brauereien wäre ganz wichtig und nicht desto trotz denkt dran es ist eine besinnliche zeit für mich dieses jahr ganz besonders wir ich fange jetzt auch gleich an mit dem mit dem lied mary's boychild ist bekannt ich glaube das hat wohl bonnie m so richtig berühmt gemacht oder berühmt nicht aber halt ja die haben das zu weihnachten wurden auf und runter gejodelt okay ich fange an long time ago in betelehem so the holy bible say mary's boychild jesus christ was born on christmas day wild shepherds watched their flocks by night they saw a bright new shining star And then they hear the chorus sing The music seemed to come from afar Hark, now we hear the angels sing A new king's born today And we shall live forevermore Because of Christmas Day Then by and by and be lived In the stable all forlorn In a man, girl, cold and dark Mary's little boy child was born Hark, now we hear the angels sing A new king's born today And we shall live forevermore Because of Christmas Day And we shall live forevermore Because of Christmas Day So, das Lied, und jetzt kommt das Wichtigste, BierklickTV, ja, und ich falle nicht um, so, Urgroschtitzer, habe ich einen Öffner, wer kennt's? Okay, ein Ostbier, ja, erinnert mich irgendwie an meine alten Zeiten bei der Köstritzer und Wernersgrüner Brauerei Übrigens, einer, eine ganz tolle Zeit gewesen, die Biere, die Menschen, super, zum Wohl Feinherbes, Pilsner, ja, es hat eher den Geschmack eines, ich sag jetzt mal, ich will die Damen, weil ich nicht beleidige, aber es ist ein bisschen so ein müdes Frauenbier, nicht gar so herb Und eher wässrig, naja, okay, aber das soll nichts heißen Wahrscheinlich lieben es die Leute, die da unten wohnen, sonst würde ich es das nicht geben Und auch diese Menschen in der Region sollen bitte diese Brauerei, die Regionalität hochhalten und die Brauereien unterstützen Ich trinke noch einmal und ich möchte dann noch ein kleines Lied für unsere Ölstreicher singen Langsam find, der Tag sei end und die Nacht beginnt Aus welchem Lied? Ja, ich will wieder heim nach Fürstenfeld So Mal suchen wir das geschönt Kommt meistens bei F, glaube ich, gell? Na gut, wenn man so viele Lieder hat Fürstenfeld Ja Wer kennt das, wenn man viel Gitarre spielt mit Metallseite Dann ist eben so, dass diese Touchscreen-Dinger, die funktionieren nicht mehr Das ist ganz komisch, weil die Hornhaut auf den Fingerspitzen das irgendwie blockieren, dass man da tippen kann an einem Teil So, wo sind wir? Fürstenfeld Ja, ich will doch nicht das Abbrechen Okay Jetzt Ich hab's mir ein bisschen höher gestimmt Wir gucken nach draußen, der Tag ist schon bald zu Ende Und los geht's Langsam find, der Doxayen Und die Nacht beginnt In der Kärntnerstrasse, da singt einer Blowing in the wind Hat ein grünes Räckerl da Steht da ganz verloren Und der Steffel, der schaut auch wieder auf den omen Steiner Wochenlang steck ich schon da Wochenlang blag ich mich an Ich spiel mir die Finger ab und Und sing sogar, da kommt ich so Doch es ist so nachher schwer Ich will ja mal fürstenfeld In der Zeitung, da haben sie geschrieben Da gibt's eine Szene, eine Musik Was sie wollen, das sollten sie schreiben Mir kann die Szene gestolten bleiben Da geh ich gestern in zu vier Fang der Tüttel an zu reden mit mir Ich will ja, schwarze, litten, grüne, ja Da kann's ja angstlich wirklich wahr Ich will wieder Woll wieder so lang Ich mag kein großer Wert Ich will auch noch fürstenfeld Niemals spiel ich mehr in Wien Wien hat mich auch nicht verdient Ich spiel höchstens noch in Graz, bei meinem Freund Austrian Rock oder Stenatz. Ich brauch keinen Gürtel, ich brauch keinen Ring, ich will zurück hinterm Semmerring. Ich brauch nur das Büssel Geld für die Pfad nach Fürst und Feld. Ich will wieder haben, ich will wieder so lang, ich brauch keine große Welt, ich will haben und fürst und Feld. Ich will wieder haben, ich will wieder so lang, ich brauch keine große Welt. Ich will wieder haben und fürst und Feld. Ihr habt es gehört, ich habe es ein bisschen verändert. liebe Grüße nach Österreich zum Total Lockdown und lieber Austrian Rock, Franz Möhner Kopf hoch, wenn der Hals auch dreckig ist und nur die Harten kommen in den Garten in diesem Sinne bringe ich noch einen Schluck mit euch zusammen zum Wohl, macht's gut, habt eine ruhige Nacht wünsche euch alles Liebe, besinnliche Zeit wir hören uns morgen wieder und ja, gute Nacht und zum Wohl Urkost-Titzer war das Bier macht's gut, Servus